Mein Vater im Himmel, Dank sei dir für deine Fürsorge in der Nacht, für die heiligen Engel und meinen heiligen Schutzengel, die du mir gesandt hast, die über mich und jeden meiner Familie wachen. Die wachen über unsere Gemeinde und unsere Kirche. Ich will dich loben und preisen an diesem Tag, der gerade erwacht. Lass mich diesen Tag zu deiner Ehre und in deinem heiligsten Herzen verbringen, aus ihm heraus leben, arbeiten, lieben und sprechen. Zeige mir heute, was ich tun soll. Gib mir die richtigen Worte in den Mund, gib mir Worte in den Mund, die dich verkünden, die dich verherrlichen. Lass mich und die Meinen ganz geborgen sein in den heiligsten Herzen Jesu und Mariens, ganz geweiht auf ewig. Durch diesen Tag will ich gehen in der Gewissheit, dass mein heiliger Schutzengel an meiner Seite ist, zusammen mit dem heiligen Tagesengel, den Heiligen des Tages, in der Gemeinschaft aller Engel und Heiligen, in der Gemeinschaft für die armen Seelen im Fegefeuer, die so sehr unserer Hilfe bedürfen. Lass mich schreiten durch diesen Tag in der Gewissheit, dass du bei mir bist. Und in dem Gebet: Ich und mein Haus dienen Gott. Lass mich schreiten durch diesen Tag in der Gewissheit, dass du mein Sein erheben willst, zu dir, dem Allerhöchsten. Meinen Tag will ich in deinem Segen verbringen, für mich und meine Familie. Und für alle Anliegen, für die du willst, dass ich heute bete, sei es auch nur ein Stoßgebet. Ein Gedanke, ein liebender Gedanke, ein Aufschwung des Herzens. Alles gehört dir, meinem Gott, zur Ehre meines Schöpfers, zur Ehre meines Erlösers, zur Ehre des dreifaltigen Gottes, der wiederkommen wird in Herrlichkeit, um seine Schöpfung heimzuholen in die ewige Seligkeit. Dir sei Preis, Lob, Dank und Anbetung durch all deine Schöpfung, durch all deine Geschöpfe, durch meinen ganzen Tag hindurch will ich dich loben und preisen in meinem Herzen. Amen.